Hallo, liebe Leute, hier ist Christian von Christian's How to Plays, der mit dem Hut, und hier geht es heute einmal um ein Unboxing, mal wieder, und hier habe ich den Marshall Origin 5C Combo, ein Vollröhren-Amp mit 5 Watt und beflügelt von dem Video und der Frage, damals ging es um den Bugera, habe ich mir ein paar, Vollröhren 5 Watt Amps angeguckt bei Thomann. Und habe mich mal für den Marshall entschieden. Warum, sage ich noch vielleicht in einem anderen Video. Auf jeden Fall, das ist hier, das Ding ist heute angekommen, Freitag bestellt, heute geliefert. Heute haben wir Dienstag. Wir haben eine Game Boost Funktion, wir haben 2 Voicings, Normal und High Treble, schaltbare Leistungsreduktion für vollen Klang, ein Kanal, Leistung 5 Watt, Vorstufenröhre, 2x ECC 8.3, das ist eine 12 AX 7. Und eine Endstufenröhre EL84 und ein Celestion 815 Lautsprecher, also ein 8 Zoller, Volume, Bass Middle und Schalter Power on Off, yeah, Output Low High und Anschlüsse Input, klar, Abmessung und 10 Kilo Gewind und inklusive Fußschalter. Tatsächlich hat mich das, also mich hat der Marshall, weil ich halt so ein bisschen, ich will nicht sagen Marshall-Fan bin, aber ich habe halt irgendwie immer Marshall gespielt und ich stehe halt auf den Marshall-Sound. Und jetzt ist die Frage, warum habe ich mir den Verstärker überhaupt gekauft? Und zwar, ich bin halt in letzter Zeit wieder sehr, sehr digital geworden. Und gerade mit dem Camper habe ich quasi das höchste Gut an digitaler Effektsimulation hier. Und ich muss sagen, bei mir kommt immer mehr wieder der Reiz auf, ein klassisches Setup zu spielen. Einfach nur ein Verstärker, 1, 2 Kanäle, und gerade hier mit einem Kanal bin ich einfach gezwungen, wenn ich Verzerrung drin haben möchte, einen Fußschalter davor zu packen, ne? Irgendein Verzerrungspedal oder so. Und selbst beim Camper könnte ich das machen, habe ich auch schon ausprobiert, dass ich einen Clean-Kanal zum Beispiel nehme und davor ein Pedal haue. Aber das mache ich irgendwie nicht, weil ich einfach so viele Sounds im Camper habe. Und ich möchte einfach puristisches Setup haben, was mich quasi dazu zwingt, mit dem Ganzen so umzugehen, dass man daraus den Sound entstehen lässt. Ganz klassisch wie früher halt. Ne? Deswegen habe ich mir den jetzt gekauft. Ich habe so viele Übungsamps, ich habe da hinten den Spark, Line 6 und so. Ich bin halt sehr digital, weil halt durch meinen Gitarrenunterricht und auch durch den Kanal muss ich einfach digital sein, damit ist man einfach am flexibelsten. Aber ich finde es halt einfach mal schön. So, und den machen wir jetzt einfach mal auf. So. Ich habe den bei Thomann bestellt. Eigentlich ärgert es mich ein bisschen, dass ich den bei Thomann bestellt habe, weil ich hatte eigentlich vor, bei unserem Gitarrenladen hier vor Ort, was heißt vor Ort, das ist in Witten, da fährt man auch ein bisschen hin, eine halbe Stunde fährt man da, dass ich ihn mir da bestelle, aber ich war zu schnell. Ich möchte ganz gerne mich auch, das ist Rockland, ich möchte gerne an euch appellieren, eure Local Seller zu unterstützen, und da ist jetzt hier der Marshall drin. Moment, ich packe mal eben kurz das Mikro hier hin. So. Und dann denke ich mal, kann ich den so rausholen. Ich habe jetzt schon im Vorfeld gelesen, dass es höchstwahrscheinlich keinen EU-Stromadapter dazu gibt. Hat jemand geschrieben, hey, da gibt es nur UK. Das gleiche Problem hatte Marco auch, der hat sich ein Plexi gekauft, ja, ein Plexi. Ja. Und dann hat er mir so geschrieben, hey, die haben da kein EU-Stromkabel dabei, also Stecker. Und ich so, hey, das kann ja nicht sein. Und wir gucken. Ha! Doch. Ja. Ich habe das hier mir schon mal vorbereitet, aber von den Dingern habe ich auch so viele. Ne? So, was haben wir noch hier drin? Fußschalter. Fußschalter, typisch Marshall. Boah, von den Dingern, also von diesen Fußschaltern habe ich auch 3 Stück. Das Problem ist, die funktionieren halt nirgendwo. Und das ist jetzt halt auch Boost FX Loop. Das wird wahrscheinlich nur für den Verstärker hier kompatibel sein. Hier gibt es noch eine Manual dazu.
Klar, Marshall bezahlt man halt auf jeden Fall ein bisschen mehr Geld, aber das waren 222. So, der Bugera, den wir jetzt da vorgestellt haben, der hat 200 gekostet. Wenn der jetzt 300 gekostet hätte, hätte ich mir den jetzt auch nicht gekauft. Also auf jeden Fall haben sie hier etwas für den, ja, ich will nicht sagen kleinen Geldbeutel, das ist immer ein bisschen blöd, sondern einfach mit einem guten Preis-Leistungs-Verhältnis. So. So. So, jetzt gehen wir mal ein bisschen nah dran. Oh, das ist jetzt genau der Schatten. Mal so. Schönes, hochwertiges Metall, schöne Blende. Ist jetzt auch nicht einfach so Plastik, was auf Metall gemacht ist. Auch schön alles runtergedreht. Nicht, dass dann da der Horror kommt. So. Da haben wir Low, High, Output. Oh, mal Low. Für gleich, weil 5 Watt können schon sehr teuer, sage ich, schon sehr laut werden. Ah. Hier haben wir dann da die. Und da kann ich auch, ich weiß jetzt nicht, da. Ein bisschen versteckt hier so drunter, ist ein bisschen nervig. Aber hier habt ihr das FX, die FX-Schleife und da könnte man eine 16 Ohm Box anschließen. Und kann man da noch ein bisschen. Was ich gelesen habe, ist, dass der Verstärker einfach, ja, so, Moment, ich muss ihn auf jeden Fall einmal nach vorne kippen, weil ich da an den Strom ran muss. Und dann nehmen wir dann die Teile hier einmal. Was ich gelesen habe, ist auf jeden Fall, dass er keine großartige Zerre hat, sondern so, ich glaube, mein Audio war gerade einmal kurz rausgesprungen. Also hier ist ein sehr fragiles System. Nochmal ganz kurz. Wie gesagt, da kann man eine 8 Ohm Box anschließen und da ist das FX. Da ist aber auch leider hier unten der Stromanschluss. Und deswegen habe ich den jetzt einmal nach unten gekippt. So. So. Und dann geht das hier einmal dran. Moment. Ja, ein bisschen knifflig und ein bisschen entgegengesetzt. Also hier ist so ein bisschen, hier knickt das Stromkabel so ein bisschen ab. Jetzt muss ich es halt so ein bisschen zur Seite legen. Ja, weiß ich nicht. Geht optimaler, aber ist halt so. So. Dann klatschen wir jetzt mal Gitarre ran. Und dann schauen wir mal. So, ich nehme jetzt erstmal meine Johannes, meine Les Paul. So, und Power an. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Vorführeffekt. Moment. So, nun ist er an. Und jetzt können wir mal einmal schauen. So, Bass. Wir gehen erstmal auf alle Einstellungen in die Mitte. Ich würde das jetzt einfach mal so machen. So, und das Mikro
packe ich hier nach vorne dran. Gut. Typischer Marshall-Sound. Ihr wollt ja bestimmt auch ein bisschen was sehen, wie ich spiele, was ich spiele. Und so, also. Über den Tilt-Schalter kann man das Ganze verzerren lassen. Und dann kriegen wir schau mal über Output High-Low. Ja, da kommt das schon. Immer noch zu sehr rein. Vielleicht hier noch ein bisschen rausnehmen. Okay. Folie mal hochsetzen. Tilt runter. Mitten auch noch ein bisschen raus. Ja, sehr cool. Okay, cool. Also, er ist ein bisschen hart, er ist nicht so weich, er ist nicht cremig genug, so wie das immer halt beschrieben wird. Ich denke, er ist genau darauf ausgelegt, um Sachen halt im Hardrock-Bereich zu spielen. So, wenn ich jetzt mal Tilt hochsetze, komplett. Na? Sehr cool. Da haut er schon ordentlich rein. Und ich bin hier auf 2 oder so. Jetzt könnte ich, wenn ich jetzt mal versuche, die Röhrenzerre reinzukriegen. Ja, da. Hört ihr schon. Und es ist halt ein Verstärker für... Moment. Es ist halt ein Verstärker für Verzerrpedale, ganz klar. Und es ist halt ein Verstärker, um mit dem Sound zu spielen. Und genau das habe ich mir gewünscht. Genau das. Ich hätte ihn jetzt gerne ein bisschen weicher. Das liegt aber auch so ein bisschen an der Les Paul. Die haut ordentlich rein. Und vielleicht mit einer Strat will ich jetzt gar nicht euch jetzt nerven damit. Aber für 200 Euro, ja, für 200 Euro ist 220 Euro, ist das ganze Ding echt richtig klasse. So ein bisschen zum Ausprobieren. Schön einfach ein bisschen mit den Sounds zu spielen, gucken, wann kommt die Röhrenzerre,
wann ist zu viel, wann ist es noch weich, wann ist es halt noch cremig, wann ist es fluffig, wann ist es zu laut und ja, im Proberaum könnte man ihn tatsächlich einsetzen, aber wenn man ihn dann halt zu laut macht, kann man eigentlich Clean Sounds, glaube ich, vergessen. Das cruncht dann halt an. Sehr cool, doch, gefällt mir und ich habe da hinten ja einige Verzerrpedale, die werden wir dann da mal einsetzen. So, liebe Leute, Dankeschön fürs Zuschauen und ich hoffe mal bis bald. Ciao, ciao.